Wollen Sie nicht langsam mal Schluss machen, Frau Wilke? Oder wenigstens eine Pause? Frau Wilke? Ja, ja, ich muss nur noch kurz. Und weg damit. Happy Birthday to you, Happy Birthday to you, Happy Birthday to you, Happy Birthday, Liebe, Happy Birthday to you, Happy Birthday to you, Happy Birthday to you. Wow, ist ja toll, aber ist heute tatsächlich total vergessen. Alles Liebe, mein Schatz. Alles Liebe, Mama. Oh ja. Ich habe dir ein Bild gemalt. Es tut mir leid, dass ich in letzter Zeit so viel gearbeitet habe. Aber ich verspreche, ich werde es im nächsten Lebensjahr ändern. Weil, auch wenn ich euch so ansehe, dann weiß ich, wofür ich lebe. Tristan. Christian. Und ... Nichts lange für selbst drauf kommen. Anna? Julia? Astra? Immerhin zwei von drei. Ich bin halt am Tag.